Maischoss an der Ahr, Anfang August. Neben den vielen Freiwilligen, die in den Häusern mit anpacken, trifft man plötzlich auf erste Handwerker. Einer davon, Dachdeckermeister Bernd Grimminger aus Lahnstein. Seit 10 Tagen sind er und weitere Betriebe aus ganz Deutschland im Ahrtal, um ehrenamtlich zu helfen. Ihre Arbeit suchen sie sich selbst, per Weitblick. Adlerauge haben wir leider keine, aber da hinten ist zum Beispiel in einem Haus ein Loch im Dach, wo die Leute übers Dach geflüchtet sind. In der Flutnacht blieb vielen bloß der Weg ins Freie, mitten durch die Dachpfannen. Genau dasselbe haben wir jetzt hier in dem Haus. Da liegen Pfannen auf der Rückseite. Da kommen wir aber von hier nicht hin. Die Dame muss wohl älter als 80 sein und ist über das Dach, über ein Fenster hinten aufs Dach raus und hat sich da gerettet. Und wir versuchen das jetzt von oben dicht zu bekommen. Und so sind in mehreren Dächern Löcher drin, wo die Leute versucht haben, sich zu retten. Jetzt geht's darum, die Häuser zu retten. Für die ehrenamtlich arbeitenden Dachdecker heißt es, dicht machen, bevor der Winter kommt. Ein ehemaliges Souvenirlädchen. Hier stand das Wasser bis zur Decke der 2. Etage. Helfer haben das alte Haus größtenteils entkernt. Innen steht nur noch das Fachwerkgerippe. Es soll trocknen, doch von oben läuft Wasser nach. Das Dach wieder dicht zu kriegen, ist für Bernd Grimminger kein großes Ding. Welches Drama sich hier in der Fluchtnacht abgespielt hat, erfährt er im Telefonat mit der Tochter. Das war's. Ein bisschen einfacher gewesen, aber das ist jetzt gemacht. Ne? Aber jetzt erzähl mir mal bitte, wie die Mama da rausgekommen ist. Also, Wahnsinn. Ich bin da ja kaum rausgekommen. Also, es. Meine Mutter ist 1,58 groß und ein ganz gefährliches Persönchen. Wir sehen uns und wenn ich Gerne. Das war die Tochter. Ach, von der älteren Frau, die. Ja. Hat die erzählt, dass sie gut rausgekommen ist da aus dem? 1,50 Meter Persönchen. 76 Jahre alt, ne? Die ist da. Ich brauche da gar nichts zurück. Wir müssen das hier bloß jetzt einigermaßen gut über die Bühne bekommen, damit die Leute hier auch merken, dass sie nicht allein gelassen werden. Und das ist ja, was wir machen wollten, ja. Aber es geht halt. Und das Öhmchen wurde gerettet. Und die Oma wurde gerettet. Abschalten ist relativ schwer. Das holt dich mit nach Hause. Du riechst abends, riechst du noch den Diesel im Boden, du riechst den Matsch, du hörst dieses Piepen von den Maschinen, du registrierst die ganze Zeit irgendwelche sonoren Geräusche von irgendwelchen Baumaschinen. Das nimmst du mit ins Bett im Moment. Das wird sich wahrscheinlich, oder das wird sich widerlegen, das wird die Leute hier immer begleiten, die im Ahrtal leben. Wir werden es wahrscheinlich irgendwie wieder schon ein Stück weit ablegen, aber der Gedanke wird halt ein Leben lang dabei sein. Wir haben versucht, was zu machen. Letzter Fluchtweg raus aufs Dach. Überall, wo Pfannen fehlen, war das die einzige Chance, den Fluten zu entkommen. Die Pegelstände jener Nacht lassen sich ablesen am Unrad. Das Hochwasser staute sich im weiten Bogen der Ahr vor der nächsten Talenge auf. Hier am Ortsausgang von Maischoss entwickelte die Flut besondere Gewalt. Geplant war, auch dieses Dach zu reparieren. Leider vergeblich. Ja, Hausbesitzer ist gerade gekommen, hat gesagt, das Haus wird abgerissen. Haben wir jetzt auch die letzten Tage leider öfter auch gehabt. Kollegen, die jetzt hier unterwegs waren, die auch gesagt haben, jetzt haben wir gerade angefangen, der Hausbesitzer kam und das Haus wird leider niedergemacht. Ja. Der ganze Straßenzug hier wird verschwinden. Und da vorne fehlen ja richtige Ecken in den Hauswänden drin. Und ja, er hat sich tausendmal bedankt, dass wir hätten was machen wollen, aber es
geht nichts. Da oben sind auch wieder ein Rettungsweg. Ne? Da wollten die Leute übers Dach raus und sind hier auch mit dem Hubschrauber rausgerettet worden. Von einem Aussichtspunkt im Nachbarort Dernau wird das Ausmaß der Verwüstung deutlich. Bernd Krinninger kennt die Gegend gut. Wenige Tage nach der Katastrophe war er das erste Mal hier, um privat mit anzupacken. Daraus wurde mehr. Über Facebook bat er die Kollegen seiner Zunft um Hilfe. Ja, jetzt sind wir im Elend. Ich habe eigentlich hier angefangen zu helfen, weil es unmittelbar Freunde in Maischoss betroffen hatte. Da sind wir hingefahren und wollten einfach erstmal nur ein bisschen Schlamm aus dem Keller holen. Und nachdem da so ein bisschen die Schuttberge vom Haus verschwunden waren, hat man ja erst die Schäden an den Häusern wahrnehmen können. Ja, dass die ganzen Rohre abgerissen sind, dass die Dachrinnen kaputt sind, teilweise Schiefer in 6-7 Meter Höhe im Dach gefehlt haben. Und da war dann der Gedanke geboren, dass wir hier mit mehreren Firmen helfen müssen und das am besten im Kollektiv und das am besten in einer großen Welle. Letztlich folgten dem Aufruf fast 200 Betriebe aus ganz Deutschland. Im Weingut Gillis in Marienthal sind bereits Kollegen zugange. Bernd Krinninger koordiniert die Kräfte per Handy oder fährt zu ihnen. Nebenan reparieren Jungs aus Bayern. Hier helfen Hessen beim Abdichten. Wo Bedarf ist, tauchen die Dachdecker auf, erzählt Benno Gillis. Ja, da war mal erst so ein Aufruf, es kämen dann und dann Dachdeckerfirmen, die provisorisch alles wieder abdichten und so. Und auf einmal standen die hier in Marienthal und haben angefangen. Sagte, wo soll man anfangen? Und dann haben sie sich so langsam durchgearbeitet. Die sind jetzt nicht nur bei mir auf dem Dach, die waren bei meinem Bruder am Dach, die waren beim Nachbar am Dach, überall, wo was zu flicken ist, haben die das gemacht. Ganz unkompliziert. In der Flutnacht konnten sich hier alle rechtzeitig retten. Sogar Feriengäste mussten die Nacht im Speicher der Pension verbringen. Etwas weiter hatten Menschen weniger Glück. Doch, meine Nachbarn, 3 Stück sind in der Parterrewohnung ertrunken, weil die nur auf die 2., 3. Etage über eine Außentreppe kommen. Und wie das Wasser kam so schnell und auf einmal standen die schon bis im Bauch im Wasser in der Parterrewohnung und dann haben die dann nicht mehr geschafft an die Außentreppe. Selbst wenn sie es geschafft hätten, hätten sie schon 2,50 Meter im Wasser gestanden. Ein Wasserwerfer der Polizei, zweckentfremdet zum Schlamm wegspülen. Wer kann, packt mit an. Eine Polizistin greift zur Schaufel. Bernd läuft die Baustellen ab und erkundigt sich, was an Material benötigt wird. Habt ihr noch alles da? Habt ihr noch alles da? Also bei dem brauchen wir jetzt ganz dringend Frankfurter Platte. Doppel-S. Ja, Ja, Doppel-S sind auf dem Lagerplatz keine mehr da. Ich habe halt bei mir heute Morgen auch nochmal geguckt in der Firma, ich habe da auch nichts mehr hier. Marcel? Also ich weiß auf jeden Fall, wo die Post abgeht und das ist auf jeden Fall Marienthal, Dernau. Hier ist jede Menge noch zu machen, also wirklich. Hier sind Schlauchrohre dran gemacht worden, teilweise fliegen die wieder durch die Gegend und wenn ihr noch Rohre habt, Restrohre oder so, hier kann man also gut arbeiten. Jetzt gerade, wo der Winter kommt, ne, die Leute müssen ihre Häuser trocken bekommen, die müssen zusehen, dass die ihre Fenster zubekommen, dass die mindestens mal Heizgerät reinbekommen, damit die eine Trocknungsperiode überhaupt mitbekommen können. Gerade die kalte Luft im Winter ist ja eigentlich gut, dass so ein Gebäude trocknen kann in Verbindung mit Wärme. Aber wenn das nicht gegeben ist, dann wird es hier stocken. Und wenn die Handwerker nicht gezielt ins Ahrtal gelockt werden, wird das hier meiner Meinung nach eine Katastrophe. Die Sammelstelle der Dachdecker auf der Kahlenborner Höhe. Ein Parkplatz dient als Treffpunkt und Materiallager. Allmählich spricht es sich im Tal herum, dass man hier Hilfe und Baustoffe bekommt. Ein Teil der Sachspenden stammt von den Handwerkern selbst. Den Großteil haben Händler und Hersteller beigesteuert. Sachwert insgesamt gut 1,5 Millionen Euro. Also was ihr machen könnt ist, ihr könnt hier runterfahren in Richtung Dernau. Da ist eine komplette Siedlung, da sind überall Fallrohre weg. Ja. Müsst ihr gucken, sind 2, 3 Häuser dabei, die werden abgerissen.
Der Rest bleibt aber stehen. Da könnt ihr mit Fallrohre machen gehen. An Aufträgen mangelt es nicht. Was fehlt, ist Ruhe, um runterzukommen, meint ein Kollege aus Königswinter. Also ich hatte letztes Wochenende noch auf Adrenalin funktioniert und brauchte erst mal 3 Tage Schlaf. Und man muss halt nach Hause fahren. Also, ich habe gefühlt mit 7000 Menschen telefoniert. War auch gestern und die letzten 2 Tage so ein bisschen Seelenarbeit gewesen. Ich habe jetzt einige Nachrichten bekommen von Firmen, die hier gewesen sind, die jetzt schon wieder zu Hause sind, die dann gesagt haben, war ein total toller Tag gewesen. Wir haben super arbeiten können, wir haben super Gespräche geführt, wir haben nicht nur gearbeitet, wir haben auch hier ein bisschen Seelsorge gespielt. Was heißt gespielt? Seelsorge gemacht. Zurück in Maischoss, eine Woche später. Die Dachreparaturen im Ort sind größtenteils erledigt. Bernd und seine Kollegen machen im Haus der geretteten Seniorin dicht, wo Scheiben und Türen fehlen. Wann neue Fenster kommen, ist oft unklar. Wie es mit dem völlig entkernten Bau weitergehen soll, weiß der Dachdecker nicht. Bisher kennen sich Bernd Krinninger und die Tochter der Geretteten nur vom Telefon. An diesem Morgen steht Antje Ernzehoff plötzlich neben ihm. Sei schlau, geht's im Bau. Ja. Antje. Ja, der ist kaputt. Na. Komm mal. Gerne. Könnte schon fast streichen. Mhm. Ja, noch einmal auskehren und dann ist doch mal was, alles wieder neu. Kriegen das hin. Schaffen wir. Wenn ihr irgendwas braucht, nebelmäßig oder so, dann sagt Bescheid. Nächstes Jahr. Ja. Aber da kriegen wir was organisiert. Ja. Ich habe jetzt schon einen Kühlschrank und eine Spülmaschine. Habe ich schon. Die kriegt ihr dann hier hin. Spülmaschine ist ja eher ein Luxusgut. Also ein bisschen Luxus danach darf doch sein, oder? ja, ich weiß nur, wenn ich was sagen soll. Ich bin noch ein bisschen. Ja. Die Unterstützung ist halt Wahnsinn. Die Jungs, die jetzt hier sind, die kenne ich gar nicht. Ich weiß gar nicht, woher die kommen. Das ist jetzt Team Niklas. Ne? Team Niklas, okay. Ich habe nur noch Team Niklas, Team Florian, Team... Und dann schreibe ich immer, woher sie kommen, damit ich wenigstens einen Ansprechpartner habe, damit wir hier irgendwann mal die große Party machen können. Antje Ernzehoff blickt dem Tag entgegen, wenn es wieder etwas zu feiern gibt. Bis dahin muss noch viel passieren. Ohne die selbstlose Hilfe der zahllosen Freiwilligen wären die Menschen an der Ahr verloren. So viel Solidarität, so viel Hilfsbereitschaft, das war großartig, das zu erleben. Und danke dir, danke Mama, danke Maischoss. Danke, dass wir da sein durften. Und das ist für mich unglaublich, dass Menschen hierher kommen, helfen, Tag und Nacht arbeiten und sich dafür bedanken, dass sie uns hier helfen können. Aber es scheint so zu sein, dass viele davon auch was mitnehmen. Das habe ich so noch nie erlebt. Ich würde gerne behalten, dass das so bleibt, das Gefühl. Aber ich möchte keine Veranlassung mehr haben, dass so etwas noch mal. Bis Antje neue Fenster kriegt, muss Folie reichen. Allein die Ahr ist wieder da, wo sie mal war. Zurück im Bett, auf Normalmaß. Wo einst Gleise und Straßen die Dörfer verbanden, müssen vorerst Behelfsbrücken und Schotterwege reichen. Zur Notversorgung der Region reichen die provisorischen Lösungen. Für den Wiederaufbau muss aber viel mehr passieren, fordert Bernd Krinninger. Die Anstrengungen laufen in alle Richtungen, aber das wird nicht funktionieren, dass jeder an Weihnachten in einem warmen Haus sitzt. Es würden wahrscheinlich eine ganze Menge Leute an Weihnachten in Behelfswohnungen sitzen. Ja, das wird so sein, dass sie da einen Radiator drinstehen haben. Aber diese Geräte sind alle ausverkauft. Kühlschränke, Waschmaschinen bekommst du in der ganzen Region nirgendwo zu kaufen. Ja, das wird ein riesengroßes Problem werden, auch den Aufbau zu steuern. Alleine nur das Handwerk ins Ahrtal zu bekommen, das wird eine Mammutaufgabe werden. Um die Folgen der Flutkatastrophe zu bewältigen, brauchen die Menschen im Ahrtal weiter jede Hilfe. Auch von Handwerkern, die entschlossen zupacken. Wie Bernd Krinninger und seine Kollegen.